Die Höhen in der Sonne, da hinten kommt was, von der anderen Seite. Sonst kommt es immer von hier. Ich sitze hier am Bett am Rand und wolle wohl Daily Träume. Das ist heute allerhand weh. Gehst du weg? Verdirb mir nicht die Schuhe. Sonst gehst du raus, da ist ein Globe. Ich denke mir nochmal, ich breche hier ab. Das sieht nicht gut aus. Das Frauen hat Angst. Dann den Kleber holen und den Latschen. Wolle ich? Donner. Ne, das Motorrad. Das Motorrad. Dann lassen wir uns so eine Verkack eiern. So. Anders Rutscher. Hier stand die Kamera. Mach's gut. Jawoll. Hast du was zu fressen? So. Und ich? Nehme jetzt die Gitarre. Und dann verschwinde die Kuli. Bis jetzt noch. Wenn ihr wollt, euer Loko. Zeitig. Oh. So. Hier kommt was. Mal ein bisschen höher halten. Die Kamera. Wolle. Hoch halten. Höher. Noch höher. Erstmal die Blumen grüßen. Ihr haut auch schon ab. Hier. Der Wind kommt. Die Vögel sind schwarz. Äh Quatsch. Da hinten. Oh. Huuu. Ich muss mal schnell hier drüber hüpfen. So. Und ich stehe aber noch hier. Ups. Das sieht lustig aus. Nein. Da geht Wolli. Erstmal schnell zurück. Da hinten ist auch eine schöne Wolke. So ist das nicht. Die sehen schön aus. Ach, was liebe ich die Wolken. Was sind für Informationen da drin? Haufenweise. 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 Schnell noch die Dinge so verlassen. Wie ich sie vorgefunden habe. Huch. Mach's wieder rein. Und du? Auf. Ach, schön. Ach, ist so schön. Ich wollte mal reinspringen. Aber ich hab den Badeußer gefunden. Du hast das auch schon donnern, gell? Hä? Wolli. Wolli. Oder hörst du nach. Die bieten jetzt schon. Nein. Das weißt du nicht. Flecki. Wolli. Jo. Jo. Ich schweiße inzwischen etwas ab. Und noch mal. O. Wolli. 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 Und unter diesem Gipfel wohnt Walle. Frausen. Unterstoßen. Jetzt, was mach ich? Das tun wir. Aber ein Stückchen fährt Walle noch. Ein Stückchen. Und Metallic aber geht nebenbei. Alter, der tut schon. Oh, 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 oh. Oh, oh. No, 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 no. So, dann machen wir mal einen Ruck zu. Das sieht mir ja zu dunkel aus. Hallo Frausen, komme! Klingelingeling, ich bin der Walle dann. Klingelingelöck, der dreht da. Oh, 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 oh. So, ja, da steht unser Auto. Hatte schon Angst. Hatte Angst. Aber, Angst nicht. Aber platt ist er schon. Platt, platt, ganz platt. Platt, platt, platt. Ja, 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 ja. Oh, das schaut gut aus. Ja, da wird sich's frauchen Freund, wenn ich zurück bin. Denn es wird von dieser Seite sonst ungewöhnlich. Nicht die Wetterseite. Ziemlich, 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 ziemlich dunkel. Dunkel. Einfach dunkel. Auf wem war das denn tu? Ich? Au, das wird heut rumpeln. So, komm. Gehen wir rein. Gehen wir rein. Hat genug gemacht, gell? Alles Roger. Alles Roger. Bist du Beste. Bist du Beste.